Unsere Welt hat definitiv Herausforderungen. Flüchtlinge, Klimaerwärmung und das Jahr eine globale Pandemie, die auch das gesellschaftliche Miteinander unterwegs sein anstrengend macht. Dazu kommen die unterschiedlichsten Alltagsumstände, die Menschen herausfordern. Wie sehen deine aus? Ich weiß es nicht. Falls du dich auch schon gefragt hast, wie man in all diesen grossen gesellschaftlichen Herausforderungen und manchmal auch ganz persönlichen Alltagsumständen trotzdem kann zufrieden sein, so bist du wohl nicht allein. Und gleich gibt sie. Die Menschen, die ganz unabhängig von ihren Umständen tiefe Zufriedenheit in sich tragen. Was ist echt ihr Geheimnis? Wo liegt der Schlüssel dazu, ganz abgesehen von meinen Umständen? Im Wort Zufriedenheit steckt das Wort Frieden. Es steht für einen Zustand in deiner Seele. Wenn der Frieden in dein Herz kommt, dann breitet sich Zufriedenheit aus. Das ist jetzt sehr einfach gesagt, ich weiß. Was, wenn man wirklich Sorgen hat, sagst du vielleicht. Der Salim sagt, hat man Sorgen oder macht man sich Sorgen? Und ich denke, die Frage ist eher, was macht man mit den Sorgen, wenn man sie hat? Ein Vorschlag habe ich. Die Bibel redet von einem Gott, der die Menschen einlädt und sagt, bringt mir eure Sorgen. Ich gebe euch eine innere Ruhe. Die Weihnacht heisst das Fest vom Frieden. Könnte sein, dass sie das Jahr auch dies Fest von der Zufriedenheit könnte werden?